Also ich glaube, meine besondere Lieblingssache ist meine Tasche. Denn ich sehe sehr schön aus, wenn ich sie umhabe. Obwohl ich jeden Tag meinen schönen Farbkasten benutze, um Herrn Regenbogen anzumalen. Und um Bilder zu malen. Ja, stimmt. Das ist meine Lieblingssache. Obwohl meine allerliebste Lieblingssache nur meine Flöte sein kann. Damit kann ich den Wolken zurufen und kleinem Stern dabei helfen, einzuschlafen. Hört mal! Regen, Regen, Regen! Oh nein, seht! Die Decke! Schnell, Wolkenkinder! Wir müssen das Wasser auffangen! Ah, Bobo! Jetzt verstehe ich dich! Du wolltest uns nur sagen, dass die Decke undicht ist! Tropf, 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 tropft es auf unseren Kopf. Auf die Tische und Betten tröpfelt Regen. Tropf, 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 tröpfelt's in unser Haus. Auf die Kleidung, die Haare tröpfelt Regen. Auch wenn's tropft und tropft, wischen wir es weg. Alle Regentropfen davon. Tropf, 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 tropft es auf unseren Kopf. Auf die Tische und Betten tröpfelt Regen. Tropf, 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 tröpfelt's in unser Haus. Auf die Kleidung, die Haare tröpfelt Regen. Auch wenn's tropft und tropft, wischen wir es weg. Alle Regentropfen davon. Alle Regentropfen, Regentropfen, Regentropfen davon. Ich glaube, es hat aufgehört zu regnen. Hallo, ihr alle. Was macht ihr denn hier? Wir sind natürlich gekommen, um euch zu treffen. Und ich bin immer vor Ort, wenn der Regen aufgehört hat. Deswegen heiße ich Regenbogen. Ist nicht alles sehr schön sauber? Ja, seht euch nur meine Farben an. Sind sie nicht himmlisch wunderbar? Wir freuen uns sehr, euch zu sehen. Ihr habt dafür gesorgt, dass der Regen trocknet. Sonne, Regenbogen, Lieblingssachen. Ja. Heute gehört ihr zwei zu unseren Lieblingssachen. Da es nicht mehr regnete, konnten sich die Wolkenkinder wieder ihren Aufgaben zuwenden. Und Bobo war einfach froh, nicht nass geworden zu sein. Ah. Hoch oben im Himmel, in den weit entfernten Wolken, sind die Wolkenkinder sehr beschäftigt. Wisst ihr, es kommt ein warmer Wind auf. Und das bedeutet für die Wolkenkinder... Es ist Waschtag! Haha! Diese Wolken sind bereit zu regnen. Ihr Wolken, kommt, helft Wäsche waschen. Es wird Zeit, die Wäsche nass zu machen. Los, Wolken, kommt und regnet schön. Wäsche rein, Wasser drauf, wasch den Schmutz heraus. Es ist Waschtag, Planschtag, der Dreck muss weg, Putztag. Schrubben und scheuern, bis die Wäsche blitzt. Schrubben, scheuern, bringen, säubern, bis die Wäsche blitzt. Himmlisch! Waschtag! Ich liebe Waschtag! Kuscheldecke! Ich will meine Kuscheldecke waschen! Wolkenkinder! Ich will meine Kuscheldecke auch waschen! Das ist toll! Natürlich! Aber der Regen hat aufgehört. Sieh doch! Oh. Keine Sorge, kleiner Stern. Fluffy hilft dir bestimmt. Das wirst du doch, Fluffy. Waschen wir deine Decke blitzeblank. Hier, bitte sehr, kleiner Stern. Oh! Ich werde auch
Wolke waschen. Oh, Wolkenkinder, der warme Wind, er ist fast da. Er ist unterwegs. Danke, Herr Sonne. Also, lasst uns die Wäsche aufhängen, damit der warme Wind sie trocknen kann. Alles aufgehängt. Oh, ich kann meine Kuscheldecke nicht zum Trocknen aufhängen. Oh je, armer kleiner Stern. Keine Sorge, kleiner Stern. Ich kenne den besten Trockenplatz für deine Kuscheldecke. Hoch oben im Himmel, in den weit entfernten Wolken, ist es noch sehr früh an einem ganz besonderen Morgen. Wisst ihr, es ist... Heuerntezeit! Juhu! Das wollte ich gerade sagen. Ich freue mich schon das ganze Jahr auf die Heuernte. Ich kann es kaum abwarten. Es gibt nichts, was besser ist. Das hört sich auf jeden Fall ziemlich aufregend an, mein Lieber. Oh, das ist es. Es ist ein ganz besonderer Tag. Es ist die Ponyheufeldernte. Hohohoho! Alle aufwachen, Wolkenkinder! Ich habe die Heuernte bislang immer verpasst. Sie findet ja auch tagsüber statt, während ich schlafe. Wolkenkinder, wacht auf! Heute ist der schönste Tag des Jahres! Also, heute werde ich sie nicht verpassen. Frau Mond wird sich ihre erste Ponyheuernte ansehen. Kommt raus aus euren Betten, Wolkenkinder! Hohohoho! In Ordnung, Sonne, aber nicht so eilig. Es ist wirklich früh. Herr Sonne hat recht. Wir haben heute viel zu tun. Das ganze Heu für die Ponys muss bis heute abgeerntet sein. Es muss gebunden und dann noch im Stall gelagert werden. Also, seid ihr bereit? Ja, ich denke schon. Ich bin es, ich bin bereit. Nehmt mich mit. Und mich auch. Aber Frau Mond, du solltest jetzt schlafen gehen. Du hast die ganze Nacht geschienen. Ich habe wirklich die ganze Nacht geschienen. Ja, aber jetzt bin ich als voller Mond bereit für meine erste Ponyheuernte. Jetzt aber hopp, hopp. Ihr habt heute viel zu tun. Dann los. Das Heuerntegeschirr ist bereit für die Ernte. Und die Schere ist bereit zu schneiden. Und ich bin bereit, das Wolkenponyheu zu binden. Und ich werde dem Ponyheu heißen Wind verpassen, damit es auch schön trocken ist, wenn ihr es erntet. Na dann los! Lasst uns ernten! Erntet das Heu, wenn die Sonne scheint. Erntet das Heu, wenn die Sonne scheint. Für die Ponys leckeres Heu. Schneidet das Heu, wenn die Sonne schön scheint. Schneidet das Heu, wenn die Sonne schön scheint. Für die Ponys leckeres Heu. Bindet das Heu, wenn die Sonne scheint. Bindet das Heu, wenn die Sonne scheint. Für die Ponys leckeres Heu. Trag das Heu, wenn die Sonne scheint. Trag das Heu, wenn die Sonne scheint. Das ist eine ermüdende Arbeit. Hey, lass mich los, Herr Sonne. Ups. Tut mir leid, Fluffy. Ich wusste nicht, dass du das bist. Und? Genießt du deine erste Heuernte, Frau Mond? Oh ja, mein Lieber. Ich glaube, du hast etwas übersehen. Etwas nach links. Noch ein bisschen. Perfekt. Keine Sorge, Herr Sonne. Ich bin direkt hinter dir.